Ich hab mich wirklich gefreut, ne? Ich hab mich so gefreut, mein Herz war voller Freude. Und als der Boldy den Pokal hochgehoben hat, mir sind die Tränen gelaufen. Ich hab mich so gefreut. Aber dann hat mir Helene Fischer alles kaputt gemacht. Alles. Nein. Da kommt die da raus und singt dieses Lied. Ey, wir zerreißen uns seit Jahren das Maul, ne? Wer in der Nationalmannschaft vielleicht schwul ist oder nicht. Aber dass die ganze Truppe sich mit frisösen Disco-Bumms-Musik aufpeitscht. Da haben wir alle weggeguckt. Das war uns egal. Keiner hat was gesagt. Und das waren nicht nur Einzelne, das waren alle. Auch der Boldy. Lukas, warum? Warum klatschst du mit der ab? Der kann von mir aus nach jedem Spiel mit der Merkel in der Kabine nackt zu Anaconda tanzen. Das ist mir egal. Aber mit Helene Fischer Polonaise machen, das geht nicht. Ich hab Angst vor dieser Frau. Dieses Lied hat mich verfolgt. Den ganzen Sommer, überall wo ich war. Atemlos, Atemlos, Atem, Atemlos. Ich hab's am Ende nur gelesen irgendwo. Schon war's in meinem Kopf drin. Das musste man mir operativ entfernen. Ey, wisst ihr, was für Leute auf dieses Lied abgehen? Leute, die ich seit Jahren kenne. Die stehen plötzlich auf, wenn das Lied kommt. Wuuuuh! Und ich bleib's an der Theke sitzen und denk, wer bist du denn? Was tust du da? Was haben sie mit dir gemacht? Ich hab Angst vor der. Yes! Die Frau ist überall. Da stimmt was nicht. Die ist überall. Ich mach den Fernseher an. Hallo, ich fahre den neuen Sports-Fan Helene Fischer Edition. Nein! Dann lauf ich weg. Dann mach ich einen Briefkastenauf, ist ein Chivo-Heft drin. Die neue Helene Fischer Schmuck-Kollektion. Nein! Dann mach ich wieder den Fernseher an. Ich bin ein Gurmägle. Nein, bist du nicht! Dann lauf ich am Douglas vorbei. Waaah! Helene Fischer ist der Teufel. Das stimmt. Irgendwas stimmt. Das Schlimme ist, die ist zu perfekt, oder? Die ist zu perfekt. Die ist wie so ein Android, ne? Ja, bei mir ist alles in Ordnung. Kommt zu mir, fühlt euch wohl. Ich bin wunderschön. Es ist alles in Ordnung. Keine Probleme. Folgt mir ins Licht. Kein Problem. Geht mit mir mit. Ja, ich bin wunderschön. Alles in Ordnung.